Arschloch. Sofort. Ja, grüß dich zurück zu Fallout 4, zum Infovideo zum zweiten Teil. Im Hintergrund eingeblendet siehst du schon, worum es geht. Ich will net viel drüber sagen. Ich werde diesen mit einbauen ins Let's Play. Aber das eigentliche PC-Let's Play ist vom, der PC selber wird den Creation Club nicht installiert haben. Ich werd beide zeitgleich auf der Xbox One privat weiterspielen, ganz normal. Und dann, wenn mir vorkommt, ich werd was brauchen für en Schnitt, für en PC, wie ich das aus der Xbox One-Fassung mit einbauen. Ich würd jetzt nimmer viel drüber sagen, ich werd dann im dazugehörigen Let's Play mehr drauf eingehen. Und du wirst dabei eingehen, genau. So werden wir's machen. Und er war sehr umstritten, jahrelang. Er hat auch Einzug gehalten. Die eigentliche Idee dahinter hab ich ja gar nicht schlecht gefunden, dass die Entwickler für diese Mods oder für diese Kreationen entlohnt werden. Natürlich, sie haben einen Pauschalbetrag gekriegt und den Rest davon hat Bethesda eingestraft. Man kann jetzt davon halten, was man will. Es gibt aber einige Dinge, die hab ich so in dem Sinne nicht schlecht gefunden von diesem Creation Club. Und hab halt dazu ein bissel Geld ausgegeben. Aber das ist jetzt mal scheißegal. Im kommenden Fallout 4 Let's Play, wenn's dann soweit ist, werde ich bissel mehr näher drauf eingehen. Wichtig ist mir, dass du jetzt einmal weißt, um was im zweiten Teil des Infovideos geht. Auf der Xbox One zeitgleich werde ich privat einen Spielstand erstellen, werde aber die wichtigsten Dinge aufnehmen und dieses dann am PC-LP mit einbauen. Der Creation Club hat nämlich die geile Eigenschaft, am PC den Rest komplett durcheinander zu bringen. Ja, leider. Also, ja, bedank dich bei Bethesda oder sonst irgendwen, aber bitte nicht bei mir. Ich kann nix dafür und ja, eh schon wissen. Passt. Kurz und schmerzlos. Du hast gesehen, Fallout 3 geht nebenbei weiter. Ich hab mir jetzt gedacht, bevor Fallout 4 anfängt, werd ich ein bissel mit Fallout 3 auch noch dazu zusätzlich weitermachen, dass ich nebenbei ein bissel mehr Zeit hab fürs Fallout 4 Let's Play. Genau, kurz und schmerzlos. In Kürze werde ich da dann nochmal genau ein Video zeigen, wie das dann vonstatten gehen wird. Genau. Und das kommt dann auch in diese neue Fallout 4 Let's Play Liste. So werden wir's machen. Bis zum nächsten Mal. Baba dabei.